1963. Die merkwürdige Beichte des Chet Baker, der damals erst am Anfang seiner langen Odyssee stand. Aufgenommen von Gaumont in einem Hotelzimmer in Pigalle. Ich heiße Chet Baker, bin 1929 in Yale, Oklahoma geboren. Mein Vater machte auch Jazz, aber hatte nie Erfolg. Man sagt, er hat zu viel getrunken und zu viel Marihuana geraucht. Das erste Mal wurde ich wegen Drogen in Harlem verhaftet. Das war der Anfang eines entsetzlichen Albtraums, der mich durch die halbe Welt getrieben hat. Ich weiß bestens, dass eine Menge Jatzer den Drogentod gestorben sind. Zum Beispiel Billie Holiday. Wissen Sie, wie man im amerikanischen Slang für einen Drogenabhängigen sagt? Er hat einen Affen auf dem Rücken. A monkey on his back. Also ich finde, das ist keine Schande für mich. Und ich habe auch keine Angst, jung zu sterben, solange es für den Jazz ist. Ich weiß nicht, wie lange ich hier in Frankreich bleibe, aber sicher ist, ich hoffe, dass man meine Trompete bis zum letzten süßen Tag hören wird.